Das ist natürlich ein Fauler. Und damit hallo zusammen und herzlich willkommen zu dem absolut langweiligen Video. Es wird in dem Video absolut nichts passieren. Es gibt nur ein paar Informationen auf eure Nacken. Aber wenn ihr bis am Ende da bleibt, dann bekommt ihr vielleicht die vertrocknete alte Banane. Lohnt sich, oder? Dann fangen wir doch einfach mal an mit der ersten Information. Und zwar habe ich einen zweiten Kanal auf YouTube, als ob ich nicht schon beim ersten Kanal unregelmäßige Videos mache. Nein, ich habe mich entschieden, jetzt auch noch beim zweiten Kanal unregelmäßige Videos zu posten. Nice! Nein, aber jetzt mal Spaß beiseite. Auf dem zweiten Kanal, da gibt es unter anderem Vlogs, da gibt es Reaction-Videos und da gibt es manchmal schon irgendwelche Real Talk zu Themen, die ich jetzt nicht auf dem Kanal bespreche, sondern eben irgendwie auf dem zweiten Kanal bespreche, weil ich die Themen irgendwie schon lange mal haben wollte selber besprechen. Und da komme ich noch gerade zum nächsten Punkt. Ich mache Livestreams, jede Mittwoch mache ich hier auf dem YouTube-Kanal mache ich so Livestreams, wo ihr einfach könnt dabei sein, ein bisschen mitchillen und so weiter und so fort. Ist manchmal noch lustige Angelegenheit, aber meistens ist es einfach absolut scheiße und die Banane ist interessanter als ich. Du bist wirklich YouTube-technisch komplett am Ende, wenn du auf Kosten von einer Banane Witze machst. Weil du absolut keine andere Idee gehabt hast, was du von einem Video sollst machen an dem Tag. Und apropos Livestreams, jetzt vielleicht mitbekommen, letzte Woche habe ich kein Video upgeloadet, dafür habe ich einen Livestream gemacht am Samstag. Ich habe einen Spendenstream gemacht, wo wir so ein kleines Minecraft-Projekt gemacht haben mit der ganzen Schweizer YouTube-Szene und dort haben wir Spenden gesammelt. Wir haben Spenden gesammelt für Kinder mit seltenen Krankheiten und dort ist insgesamt 2000 Stutz zusammengekommen. Ein bisschen mehr als 2000 Stutz sind zusammengekommen und das ist einfach unglaublich, dass wir das als Schweizer Szene hier auf die Beine stellen. Das ist unglaublich und es freut mich genau extrem. Ich mache dann noch ein Video darüber, wenn ich dir das Geld von YouTube zugeschickt bekomme, dann zahle ich das Geld dann aus an der Organisation und dann mache ich dann noch ein kleines Video über das Ganze. Aber ich wollte schon mal Danke sagen an jeden und jede, die da gespendet hat und dass wir aus der Schweizer YouTube-Szene mehr als 2000 Franken an eine gute Organisation können spenden. Das freut mich sehr. Ich muss ganz ehrlich sagen, es ist schon mal cool, seine ernste Seite in den Videos so ein bisschen zu. Telefon, was ist? Adi? Hallo Adi, was ist los? Heb deine Schnurren, Alter. Etwas, was ich aber auch noch fast vergessen habe zu erwähnen, ist der Privat-Chat-Podcast. Das ist ein Podcast, den ich zusammen mit dem Mark Galaxy und mit dem Mr. Elia mache. Der läuft hauptsächlich auf Spotify und auf Apple Music. Wenn ihr Bock habt, den zu hören, dann würde ich sagen, ist das die beste Entscheidung von eurem Leben, weil es ist der beste Podcast in der Schweiz. Es gibt zwar noch andere, die machen Podcasts, wie zum Beispiel der Büssi. Eigentlich haben wir ja gedacht, wir könnten mit euch jetzt gerne nicht reden, weil ihr ja jetzt am Turnier sind. Das ist ja nicht so geklappt. Ist gut, hast die Stimmung schon mal kaputt gemacht. Hat ja nicht so geklappt, wie es hätte sollen, oder? Und der Gabirano. Wie lange kennen wir uns eigentlich überhaupt? Gar nicht lang. Noch nicht so lange, Wir oder? kennen uns gar nicht richtig gut, das ist das Problem. Das ist das Problem. Ja, nein, das ist aber nicht, nein, das ist nicht das Problem, das ist aber gut. Fuck yeah. Aber ganz ehrlich, unser Podcast ist der beste hier in der Schweiz. Hört euch den mal an, zieht euch den mal ein, wenn ihr irgendwie auf dem Weg seid, für die Schule, im Bus, irgendetwas. Gönnt euch mal den Podcast, ist auf jeden Fall nice. Zum Schluss wollte ich jetzt gleich nochmal sagen, danke. Danke an jeden und jede, der meinen Kanal abonniert hat. Danke an jeden und jede, der jetzt das Video liked, andere Videos geliked hat. Und danke an jeden und jede, der gespendet hat letzte Woche bei dem krassen Spendenstream, wo wir über 2000 Franken von einem guten Zweck gesammelt haben. Danke vielmals an jeden und jede da draussen. Das ist unglaublich und ich danke jedem für den Support, den er mir bringt. Danke. Ich muss schon sagen, das Video ist wirklich jetzt extrem langweilig gewesen, aber ich weiß nicht, wie ich das jetzt noch langweiliger könnte machen, das ganze Video. Ich glaube, ich müsste jetzt einfach sozusagen für den Rest vom Video einfach die Banane essen und kein Wort mehr sagen. Das würde das Video wahrscheinlich noch langweiliger machen. Einfach nur noch die Banane essen. Zum Glück ist das jetzt eine Banane und kein Babydelfin. Ich glaube, ich will es auch so machen, ich will wieder den Can heiraten. Mein Bruder will ich nicht heiraten und auch nicht umbringen, von dem her will ich einfach meinen Bruder küssen.